Die Regeln. Jeder Spieler hat drei Würfe. Folgende Fair-Play-Moves bringen Extra-Würfe. Wurf 1 geht rein und Gegner bejubeln den Treffer. Ein Extra-Wurf für die Gegner. Wurf 2 geht daneben und Gegner trösten den Werfer. Ein Extra-Wurf für alle Spieler. Wurf 3 geht rein. Ein Extra-Wurf für die Gegner. Spieler trifft bei keinem der ersten drei Würfe und Gegner singen Always look on the bright side of life. Ein Extra-Wurf für alle Spieler. Spieler trifft viermal in Folge. Ein Extra-Wurf für alle Gegner. Boah, das sieht gut aus. Ich glaube, das wäre eh schlauer wahrscheinlich. Nicht zu üben. Der bustet die Finger. Nein, Alter. Super. Super. Sü! Jawohl! Maschine! Sehst du noch jemand? Der Jubel? Ich glaube schon von mir. Ich habe schon zwei Bezüge. Aber dann kann es nicht so fair sein, wenn man jetzt nicht mehr jubeln dürfte. Mach ihn rein. Ja, naja. Jawohl! Aber du dürftest nicht jubeln. Auch schon. Zwei in Folge. Bene macht nichts, das verworfen hat. Wenigstens stört dich nicht das Summen von der Klimaanlage im Zimmer. Bene, mach dir nichts draus. Du bist immer noch ein schöner Schwan. Jawohl! Der ist klatsch. Der ist klatsch, der Kollege. Der nächste extra Wur. Ist der extra hoch, ist der gefährlich. Der nächste extra. Der geht noch. Oh, hey! Gut gemacht. Und wenn der dritte verwirft. Oh, danke. Kriegst du den nächsten Mal? Ja, ich weiß nicht. Kriegst du den Träuchstet. Auf! Der kann er ausgleichen. Das ist so wichtig. Du auch? Ja, ich auch. Macht nichts. Bis trotzdem. Ich wollte eh, aber ich konnte es nicht irgendwie begründen. Der war ganz schlecht. Was ist das für eine Flanke? Ich halte mich nur durch den Träuchstet. Ja, ja. Bravo! Ich glaube, du hast es gut gemacht. Ich wollte eh offen sagen, aber... Komm, Erol, gib mal einen Freeroll. Ja, den gibt er in mir. Der ist so wichtig. Ja, da war es. Ja. Ja. Der krieg ich da aus. Naja, aber Freeroll habe ich. Genau. Der holt sich den Platz im Finale. For the win, oder? Freeroll ist das. Naja. Du hast ja noch einen. Du hast ja noch vier Würfel, glaube ich. Ja, ich bin sehr gut. Ja. Oh! Ja! Sie sind alle gut! Ich gratuliere jetzt zum Unentschieden. Ich gratuliere, alles Gute. Du hast wirklich stark gemacht. Ja, super. Haben wir gut gemacht, ja sicher. Ja, souverän. Ja, super. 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 Vielen Dank.